Hey, wir sind unterwegs und wir reden über Einsamkeit eliminieren. Und wir haben gesagt, dass der beste Weg, Einsamkeit zu eliminieren, sind gesunde Freunde. Und wir haben einiges schon miteinander besprochen und wir sind alle auf dem Weg und wir überlegen, was für Freundschaften brauchen wir, die unser Leben auch gesund voranbringen. Und heute werden wir diese Predigtreihe oder Thema abschließen, aber das ist nicht das Ende. Ja, wir werden das noch weiter bearbeiten. Eins, was ich merke, ist, jeder Freund von uns, wenn ich dein Freund sein darf und wenn du mein Freund sein darfst, was wir gemeinsam brauchen, auf jeden Fall ist was? Liebe. Liebe zueinander. Liebe hat unterschiedliche Qualitäten und Definitionen und Formen und im Altgriechisch, man hat sogar 8 unterschiedliche Bedeutungen von Liebe. Ich nehme sogar 4, um euch mal zu zeigen, wo diese Liebe eigentlich zu verstehen ist. Man hat einen Begriff in das Griechische, das ist Eros. Und von dieses Wort Eros hat man das Wort Erotik. Das heißt, diese Liebe hat etwas mit Romanz zu tun, mit Zärtlichkeit. Ja, so das ist die Bedeutung von Liebe. Das heißt, 2 Leute könnten sagen, hey, ich liebe dich, aber man meint wirklich diese Eros, Liebe. Man hat auch eine Liebe, das ist der Philia-Liebe und das ist eine brüderliche Liebe. Das ist der Zuneigung zueinander. Davon so ein Wort haben wir Philadelphia zum Beispiel, ja, der Gemeinde für die Leute, die im Glauben unterwegs sind. Man hat auch diese Philadelphia-Gemeinde und das ist der brüderliche Liebe untereinander, Zuneigung zueinander. Man hat auch einen Begriff, die Liebe ausdrückt in der Familie. Der Liebe von einer Mama zu ihrem Kind und das ist der Storge-Liebe. Und das ist eine Liebe, die, ja, es ist nicht Zärtlichkeit, aber mehr so in dieser Verantwortlichkeit, mehr in dieser, ich bin der Eltern und deswegen, ja, ich gebe Liebe zu meinem Kind. Und da ist dann die höchste Form von Liebe. Einige von euch wissen das, diese höchste Form von Liebe ist der Agape. Und das ist der bedingungslose Liebe. Das ist der Liebe, die jemand sagen würde, hey, ich opfere mich, weil ich diese Person liebe. Ey, Leute, das kann der Philia-Liebe nicht. Eros-Liebe manchmal, aber manchmal nicht. Aber diese Agape geht so in Grenzen und in eine heftige Richtung, wo jemand zu jemand steht, der bedingungslos ist. Wenn wir über Freundschaften sprechen, dann wir brauchen eigentlich alle Formen von Liebe auf jeden Fall. Und wenn du in einer Beziehung bist und verliebt bist und verheiratet bist, dann auf jeden Fall Eros. Ja, das ist gut. Aber wieso ist das irgendwie weiß, dass wir Agape brauchen, ist, weil du und ich, wir sind Menschen. Und der Moment, wo wir Freunde sind, wir werden auch einander verletzen. Und es ist so schön, wenn du das schon weißt, weil ich jemand verletzen werde oder weil jemand mich verletzen werde, wir brauchen diese höchste Form von Liebe und das ist Agape. Und jetzt will ich dir einfach jetzt herausfordern, nimm einfach Agape. Ja, nimm das einfach. Nimm. Es geht nicht. Es geht nicht. Wieso? Weil Agape können wir nicht produzieren. Wir können das nur empfangen von jemandem, der Agape hat. Und der Schlüssel, den ich entdeckt habe, ist, da ist keine größere Liebe als die Liebe, die Gott für uns hat. Deswegen Johannes, er hat einiges in die Bibel geschrieben. Er hat Gott beschrieben als Gott ist Liebe. Er hat nicht gesagt, Gott ist Philia oder Eros. Gott ist Agape. Das heißt, der Person Gott ist Liebe in Person. Leute, deswegen alle anderen Formen von Liebe, was wir denken, hey, es tut uns gut, es kommt aus dieser Agape, die Gott von uns hat. Und deswegen, ich gehe nicht zu irgendjemandem, um Liebe zu bekommen, wenn ich nicht zu der Person gehe, der Liebe selbst ist.
Versteht ihr? War der Moment, wo ich zu dir komme und ich sage, ich erwarte, dass du mir liebst. Dann ich komme und ich setze Druck auf dein Leben. Das sind solche Freundschaften, die so sind, die halten nicht lange. Wieso? Weil du fühlst dich ständig unter Druck gesetzt, etwas Gutes zu tun für einen Freund. Eigentlich, du kannst das nie tun, weil dieser Freund muss das Absolute von Gott bekommen und das ist Agape. Und jetzt ist der Gedanke, die ich euch mitteilen will, ist Agape kann wachsen in uns. So ist es nicht so, dass Gott gibt dir nur ein bisschen und dann das war's, sondern der Moment, wo du das empfängst, es kann auch wachsen. Und wie kann das wachsen? Muskel trainieren. Nein, es wächst, wenn du das weitergibst. Es wächst, wenn du das weitergibst. Da ist kein anderer Weg. Da ist kein anderer Weg. Das sind Leute, die sagen, gib mehr, dann habe ich genug Liebe. Nein, dann bist du voll mit Liebe, aber keiner kann diese Liebe nehmen. Wieso? Weil du nur erstmal verliebt bist mit dir selbst. Aber der Agape-Liebe gibt. Der Agape-Liebe will andere Menschen im Vordergrund haben. Und deswegen, wenn wir eine Bibelstelle hier lesen über diese Agape, das ist in 1. Korinther 13 und 4, da steht, der Liebe ist geduldig und freundlich. Das gibt's. Es gibt Geduld. Es gibt Freundlichkeit. Es ist nicht neidisch oder überheblich. Kennst du Menschen, die überheblich sind? Die kennen das besser. Oder Neid? Ey, weißt du, ich gucke ihn an und ich merke, er ist besser als was ich kann und ich bin neidisch. Der sagt, nee, diese Liebe tut das nicht. Es ist nicht stolz. Die Liebe ist nicht selbstsüchtig. Sie lässt sich nicht reizen. Und wenn sogar etwas Böses geschieht, diese Liebe trägt sie nicht nach. Wow. Für Paare, das muss ihr manchmal miteinander lesen, ja. Wie oft ärgern wir einander und wir sind sauer aufeinander. Und dennoch wir sagen, wir lieben einander. Das stimmt. Aber diese Liebe, Agape, trägt nicht nach. Sie freut sich niemals über Ungerechtigkeit, sondern sie freut sich immer an der Wahrheit. Und jetzt kommt in Vers 7. Die Liebe erträgt alles. Verliert nie den Glauben. Bewahrt stets die Hoffnung und bleibt bestehen, was auch geschieht. Ich habe einen Satz geschrieben hier für euch, den ihr vielleicht aufschreiben könnt. Dein Wachstum in der Liebe hängt davon ab, wie du Liebe empfängst und gibst. Dein Wachstum, das ist die größte Kraft der Welt, wo die Bibel sagt, das ist Gott selbst, ist abhängig von wie du das empfängst und wie du das gibst. Das sind Leute, die kommen zu Gott und die sagen, ich kann das nur empfangen, wenn ich so gut bin, wenn ich alles brav bin, dann kannst du mir Liebe geben. Nee, Gott, diese Liebe ist bedingungslos. Er wird dir Liebe geben, egal ob du ein guter Mensch bist oder ein schlechter Mensch. Wieso? Weil er das entschlossen hat, dich zu lieben, genau wie du bist. Und es ist erstaunlich, wie wir das von Gott empfangen. Das ist bedingungslos, aus seiner Gnade. So werden wir das auch geben. Wenn du Liebe empfängst mit der Hinterkopf, ich bin gut, deswegen bekomme ich das, dann so werdest du das auch geben. Du wirst es nur geben, wenn der Person dir gefällt, wenn der Person gut ist, wenn der Person auch Liebe auch gibt. Leute, das ist nicht das System, die Gott für dein Leben hat. Er will dir bedingungslose Liebe geben. Unabhängig von was du tust, wer du bist und wie viel Mist wir bauen. Er sagte, meine Liebe bleibt Ja und Amen und es bleibt bestehen. Es trägt alles, es duldet alles, er hofft alles. Das ist die Liebe, die er in dein Leben investiert. Und genauso denkt er und will er gerne, dass wir diese Qualität in diese Liebe in unsere Freundschaften hineinbringen. Leute, eines kann ich euch sagen. Die Kraft in der Liebe bringt Heilung. Der Kraft in der Liebe ist wie eine Öl manchmal auf unser Haupt.
Überleg das mal, wenn du etwas Schlimmes getan hast und du denkst, der Person ist so sauer und du wirst dann gefeuert, ja, mit Worten. Und der Person kommt mit einem Grinsen und er sagt, es ist total egal, wie schief das gelaufen ist. Ich mag dich, ich liebe dich. Kannst du einfach glauben, wie du einfach so ausatmen würdest. Und wenn ein Mensch so was machen kann, wie viel mehr Gott der Liebe selbst ist. Und deswegen in unseren Freundschaften, ich will euch das nahelegen, das erstmal von Gott zu empfangen, diese Liebe, und auch zu gucken, wer bekommt diese Liebe von dir. 3 Beziehungen sind auf jeden Fall so wichtig, um in diese Liebe zu praktizieren. Weil Liebe ist aktiv, es ist nicht passiv. Okay, wenn ich nur sage, ich liebe dich, hey, man muss aktiv werden, okay, um Liebe auch auszudrücken in unserer Handlung. Eine Beziehung ist so wichtig und das ist eine Beziehung zu einem Freund, wo du von dieser Person empfangen kannst. Es kann ein Mentor sein, es kann jemand, der weitergegangen ist beruflich in dein Umfeld, wo du sagst, hey, von ihm will ich lernen. Dadurch hast du du schenkst ihm Liebe, indem dass du ihm zuhörst, indem dass du von ihm lernst. Das ist eine sehr gesunde Beziehung und Freundschaft, die du pflegen kannst. Eine andere Freundschaft, die wir auf jeden Fall brauchen, sind mit Buddies, mit Freunden, mit unserem Kosmos. Leute, wir schauen Kino zusammen, Filme zusammen, wir lachen zusammen, wir teilen das Leben aus, wir teilen das Leben miteinander. Wenn du dein Leben für dich alleine behältst und dein Schmerz und dein Siege für dich alleine behältst, dann das ist nicht gesund für deine Seele. Jeder Mensch ist in Beziehungen hineingeschaffen worden. Das war unser erster Predigt hier. Und deswegen, wir brauchen solche Freunde, die mit uns lachen können, mit uns Spaß haben können. Und das dritte Ebene von Freundschaft, die wir brauchen, ist jemand, der von uns auch nimmt. Wo wir sagen, meine Liebe ist ein Geben der Liebe. Ich gebe das, ich investiere in diese Person. Wieso? Weil dadurch lernen wir diese bedingungslose Liebe auszuüben. Leute, ich muss mal vorstellen, du investierst in jemanden und er ist gar nicht dankbar. Was geht dann in dir vor? Nee, ich mag das nie wieder. Ich habe keinen Bock mehr. Aha. Merkt ihr solche Gedanken, ja? Bedingungslos. Wenn das bedingungslos ist, dann auch wenn er nicht dankbar ist, wir lernen ihn immer noch weiter zu lieben. Du hast einen Freund, einen Buddy, ja, und er sagt, hey, wie war deine Woche? Und du denkst, ja, ich habe gewisse Mist gebaut, gewisse Dinge sind nicht so gut gelaufen, wie ich. Hey, man ist offen, man ist verletzlich, ja, man sagt, hey, es ist ein Ort in meinem Leben, wo keiner das hört, aber mit dir werde ich das aussprechen. Es tut dein Leben gut. Und auf jeden Fall auch von jemandem zu lernen, bringt dein Leben selbst voran. Leute, das ist mein Gebet für dich. Wieso? Weil das ist, was Gott für dein Leben auch plant. Er will über alles, dass du seine bedingungslose Liebe annimmst. Weil durch dich will er Menschen prägen. Mit der bedingungslosen Liebe. Nicht mit unserer Liebe, nicht mit unser Fleiß, ich versuche ihn zu lieben. Nein, er will unser Leben prägen mit der Liebe, die er uns gibt. Deswegen, lasst uns mal zusammen beten. Weil diese Liebe kann ich nicht produzieren. Ich kann dir das nicht geben. Es sei denn, dass ich das auch von Gott bekomme. Aber ich will nicht, dass du da sitzt und erwartest, dass irgendjemand muss dir das geben. Ich glaube, du kannst das auch von Gott bekommen, wenn du einfach mit mir betest, gerade jetzt. Lass uns beten. Jesus, ich danke dir, dass wir zusammen unterwegs sind, um gesunde Freundschaften zu haben. Und du siehst die Leute, die gerade zuhören, und du weißt genau, wo wir in dieser Agape-Liebe stehen. Einige haben so viel Agape in sich, aber die geben das nicht weiter. Ich bete, dass du sie hilfst, die richtigen Menschen an ihrer Seite zu haben, um diese bedingungslose Liebe zu geben. Einige sind hungrig, einige wissen genau, hey, da ist so viel Verletzung da, so viele Dinge sind passiert, so viele schlechte Erfahrungen, dass sie diese Liebe nicht tragen können. Herr, ich bete für Heilung. Ich bete, dass du die Menschen gibst an ihrer Seite, wo sie auch Liebe empfangen kann, aber auch direkt von dir empfangen kann. Ich bete für neue Beziehungen und Zugang zu dir, weil du bist Liebe.
Ich danke dir, Herr, dass wir nie einfach so bleiben werden, wie wir sind. Weil der Liebe trägt alles. Der Liebe ist geduldig. Der Liebe ist nicht neidisch, sondern freundlich. Und ich danke dir, dass du uns prägen würdest mit dieser Kraft in der Liebe, die du uns gibst. Und sag mit mir Amen. Worthy of every song we could ever sing, worthy of all the praise we could ever bring, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you, we live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. No one like you, there is none beside you. Open up my eyes in wonder, show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Worthy of every song we could ever sing, worthy of all the praise we could ever bring, worthy of every breath we could ever breathe. We live for you, we live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. Oh, holy, there is no one like you, there is none beside you. Open up my eyes in wonder, show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Holy, there is no there is none beside you. Open up my eyes in wonder and show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me.
is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder and show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Amen. Wir sehen uns wieder. Hab einen schönen Tag und bis nächstes Mal.